Tja. Was soll ich dazu noch sagen? Entschuldigung, da krieg ich immer Allergien, weißt du, das sind so allergische Reaktionen. Krieg. Krieg bleibt immer gleich. Tut mir leid. Hättest weglaufen sollen. Und somit grüß dich bei Fallout 4. Heute machen wir ganz was anderes. Und zwar, wir haben die letzten zwei bis drei Episoden, haben uns ja genug herumgeballert und herumgeprügelt mit Gegner und hin und her und bla bla blub. Heute werden wir uns die Siedlungen widmen, beziehungsweise eine kleine Rundreise machen, werden das, was wir benötigen könnten, mitnehmen und werden eine kleine Verkaufsrunde machen. Genau. Ich hab da jetzt schon kurz einergeschaut und die wenigen Siedlungen, die wir bis jetzt haben, haben schon ein bissel was außergeworfen. Also, gefällt mir. Schau. 600. Voll geil. Wir werden noch richtig erfolgreich, dir sag ich's. So, und da ich dieses ganze Klum-Bum-Bum-Bum ein bissel beschleunigen will, werde ich immer wieder so schneiden, dass wir uns nachher gleich wieder in der nächsten Siedlung sehen. Bis gleich. Holla die Waldfee, bei bestem Wetter, ha? Geil. Na gut. Interessant. Hat sich dort etwas bewegt oder war das nur ein Schatten? Ich weiß gar nicht, wann ich das letzte Mal saubere Fingernägel hatte. Harte Arbeit, wie jeden Tag, immer das Gleiche. Richtig. Ist bei mir nicht anders. Ja, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Oh, ma herrlich. Ja, dabei sind wir erst grad am Anfang. Schauen wir mal. Da waren wir, da bin ich grad hergekommen, da hab ich nämlich den Rest auch noch eingesammelt. Schade, dass man da nicht mehr draus machen kann. Allerdings muss ich da offen und ehrlich gesagt gestehen, das passt schon so. Das ist ja nix anderes wie mein Versuchslabor. Ja, genau so machen wir das. Aber warte mal. Als nächstes reisen wir mal zur Burg. Wir müssen ja auch schauen, ich habe ja noch irgendwo ein paar Käfige aufgestellt, dass wir dort dann auch die Kreaturen freilassen. Daten, wo will ich denn jetzt hin? Ah ja, die Burg. Los Burgos. Jo. Ab geht's zur nächsten Halde des Mülls. Weißt was? Wir organisieren uns wieder mal einen Gunner. Warum? Keine Ahnung. So, weil ich's lustig find. Ich find die Mechanik lustig. Scheißen, da brauchen wir so ein Mirelurk-Fleischerl. Ja, haben wir auch nicht. Wurscht. Wir besorgen uns einmal einen Gunner. Kümmere dich gut um deine Waffe und sie wird dich nie im Stich lassen. Mei, das ist aber lieb von dir, Preston. Wirklich. Hey. Ich bin ja richtig. Du kannst dir nicht vorstellen, wie es war, 2 Jahrhunderte mit so einem Gesicht leben zu müssen. Nur 200? Ich frag mich, wie du dein ganzes Leben lang mit so einem Gesicht leben kannst. Na ja, gut. Aus. So, was haben wir da? 145. Na, was wird, das wird. Na, der Vertreter ist ja ein putziger Kerl. Was haben wir da herin? Nehmen wir auch alles mit. Siehst, da können wir gleich schauen. Und zwar haben wir da im Keller unten auch noch irgendwas, was wir da am Gammeln. Am Gammeligen herumgammeln. Was ist da? Alles, was irgendwas bringen könnte, nehmen wir mit. Munition, das kenne mer später noch verarbeiten. Da bringt, glaub ich, nix irgendwas. Da bringt aa nix irgendwas. Aber den Schas kennt mer mal schauen. So. Okidok. Dann ab zur nächsten Halde des Mülls. Was hammer da? 12 Betten, 18 Essen, 79 Wasser, Schutz 75. Ja, das geht. Das geht. Ah, herrlich. Finch Farm. Ja, das is a bissel a größere Siedlung. So, da. Was hammer jetzt bei der Finch Farm? Mal schauen, ja, was. Ja, Grüße. Da schauen mer gleich. Boah, bist du deppert? Naja, sag ich aa net nein. Naja, da kommt ja einiges zusammen, gell? Ja, die Siedlungen laufen. Die Mods laufen derzeit ganz gut. Bist du neu? Nein, du bist. Ich glaube, wir kennen uns noch nicht. Wie kann ich helfen? Wie kannst du helfen? Brauchst du irgendwas? Ich glaube nicht. Eigentlich läuft es hier ziemlich gut. Ja, wann das so is, Dirndl. Ich hab a Idee. I'm having an idea. Wart einmal. Man könnte doch rein aus der theoretischen Theorie heraus das Ding hier hinstellen. Du hast an Haken, du hast an Haken. Du bist sowieso Hakenhack. Und du. Ja. Hab ich da noch an Platz, dass ich da. Nein, hab ich net. Tja, und warum schlirrt das Spiel jetzt so a bissel umetum, hä? Ah, ich weiß schon, wahrscheinlich, weil zu viele Siedler. Das macht aber gar nix. Na, tut eh weiter. Ja, ja. Da hammer da noch a bissel Dingens her, bisschen Wasser, damit's dann net heißt, damit's dann später mal net heißen dürfte, würde, ja, jetzt san mer zwar da bei der Siedlung und dann hammer so an kompletten Vollidioten, der sich um uns kümmert, aber wir san zu debil und zu blöd, dass mer irgendwie mehr machen draus. Oh Gott, oh Gott, diese Siedler. Hei, hei, hei. Weißt was? Sie hat ja keinen Haken, gell? Jetzt tun mer die Plünderstation ungefähr, wart einmal kurz, wenn da der Arsch des Brahmin is, gell? So her. Das drehen mer so noch. Genau. Okay. Sehr gut. Jetzt darf sie mal in Duftweite des Arsches vom Brahmin umetum arbeiten. Also, das is ein Scheißjob. Also, der is ja auch arbeitslos. Na, geht's eh? Ah? Häst mer grad so ausgeschaut, als häst jetzt selber keinen guten Gefallen gemacht. Was hammer denn da? Kleidung bringt das? Ja, die Kleidung bringt moralische Moralitäten zurück. Ja, das find ich geil. Ja, natürlich, später im Laufe dieses ganzen Kladderadatschs werden wir das natürlich noch einmal umbauen. Klar. Ja, sehr gut. Alter, die verstehen mich, siehst, so ist es. Aber wart einmal, da hab ich jetzt grad noch so einen Arbeitslosen gesehen. Rüstung? Verkäufer? Ja. Kann man die da hinten ankleistern? Wo ist er denn jetzt? Da war ja grad noch einer. Verstehe. Da, das is ja pipifein, Alter. Wie mich die alle verstehen, das is ja Wahnsinn, du. Jo. Hat sie, also sie is die, was am Arsch der Kuh arbeitet. Na gut. Ja. Is da jetzt noch irgendwer, der keinen Haken hat? Weißt, wenn die Siedlungen einmal laufen, dann laufen's. Aber es dauert halt immer sei Zeitl. Und vor allem, wenn man so ein ungeduldiger, alter, sturer Bock is wie ich, weißt? Hä? Ah, das is der Danny, oder wie er immer heißen mag, keine Ahnung. Danny, den kenn ich. Ja. Ah, das bist du. Und du bist du. Gut, dass ich weiß, wer du bist. Und du bist du. Okay, jetzt sind die zwei da. Ich hoffe, dass wir später durch Bunker Hill noch eine kleine Zugabe bekommen. Mal schauen. Gut. Ich hätt gesagt, schaut's, das is unser Stückle an Charakter. Die wird immer dämlicher und, naja, ich weiß net, keine Ahnung. Ja, es spottet jeglicher Beschreibung. So. Ja? Was? Na, nix was. So, gleich ab in die nächste Siedlung, du Trottel. Die Finch-Farm is jetzt schon überladen wie Sau. Oh, da müssen wir bestimmt was machen. Wenn wir weiter dieser Strahlung ausgesetzt sind, werden Sie noch krank. Ah, das glaub ich net, Ada. Nö. Meine dritte Titte is ja eh schon gewachsen. So. Aus. Wer bist du und was machst du? Okay. Die spekuliert grad über ihre eigenen Gedanken. Was soll ich denn jetzt machen? Hab ich meine KI-Funktion vergessen? Bin ich ein guter oder ein schlechter NPC? Gut. Da is schon wieder einer, der keinen Haken hat. Weißt was? 11.000, bist du deppert? Na, Moped. Sehr gut, wenn du verstehst. Ja. Perfekt. Perfekt. Da hab ich auch noch ein bissl was. Du bewachst die Richtung, das is auch eine feine Geschicht. Gut, jetzt schauen wir da mal in die Werkbank. Das haben wir auch noch net gemacht, glaub ich. Nö. Siehst du, was sich da drin anspielt? Das is ja Wahnsinn. Perfekt. Ja? Wow, also ehrlich gesagt, das is ja Hangman's Alley, einer meiner unbeliebtesten Siedlungen. Ja, weil ich da auch net weiß, was ich da tun soll. Ah, hab ich net die Wahnsinnige da nach Hangman's Alley geschickt? Muss ich grad einmal schauen. So, jetzt starten wir da schnell. Start, jetzt fang ich auch schon so an. Hilfe! Ja, die Wahnsinnige is da. Naja, es kommt ja mit der Zeit was zusammen, gell? Ja, aber deine Zukunft wird noch unrosiger. Du wirst nämlich von deinen Göttergatten auch noch weiter getrennt. Wie schaut die vier Trottel an? Fünf sind's. Na, geht's eh, Alter? Alte oder sonstiges, weiß nicht, was bist du? Keine Ahnung. Also ab und Hey, wie geht es dir? Ja, das is aber ganz lieb, dass du fragst. Danke. Mir geht's ganz gut. Weißt du, das is so oberflächlicher, ja. So, Jamaica Plain. Da müssen wir noch ein bissl warten mit die Siedler, da weiß ich nicht. Wahrscheinlich haben wir das erst später ein bissl angefangen. Jetzt dauert's da noch ein bissl mit die Siedler. Naja, wurscht. Ein bissl was haben wir vorbereitet und später dann, hab ich schon gesagt, werden wir das Ganze noch ein bissl ausbauen. Aber momentan Overland Station. Holla die Waldfee, das is ja auch schon ein bissl was Größeres mittlerweile. Ja, ich glaub, das können wir dabei so lassen. Nix. Und vor allem, schau her mal, wir haben ja noch, warte mal, Daten, ich glaub, im Inventar is das drinnen, Diverses da. Und zwar, die geeigneten Blutproben können wir zurückgeben Und von die technischen Dokumente haben wir ja auch noch. Wo sind sie? 35 Stück. Das ist natürlich optimal. Ah, da wird schon einer geschaut, gell, in die Werkbank. Ja. Na, Daten, Werkstätten. Wir sind jetzt Oberland Station, Outpost Simonia. Oh! Da ist ein Bettchen zu wenig. Ja, dann werden wir das gleich machen. Warte mal, ist da unten wieder was respawned? Nö. Perfekt. So. Bist du deppert? Also da können wir halt genug verkaufen. Wow. Der hat sicher ein Problem. Erstens das und zweitens hat er keine Arbeit. Dann werden wir das einmal anders regeln. Das Bett machen wir gleich. Ah, siehst, da könnten wir eigentlich eh gleich mehr machen. Läden, was bringt denn Moral? Wir stellen 1500. Ja, bist du deppert. Geht sich das aus? Nein. Der ist uns jetzt sicher gefolgt, oder? Nö, der steht noch da hinten wie angewurzelt. Einmal. Okay. Okay. Und nun haben wir das große Problem mit dem Bett. Ja, wie du siehst. Wir haben später noch so viel zu tun mit dem scheiß Umbau. Warte mal, ich hab eine andere Idee. Das bauen wir jetzt schnell ein bissel. Das bauen wir jetzt schnell ein bissel um. Böden, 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 Böden. Rutsch dir aus am Boden dein Hoden. Kenny. So. So. Ich glaub, das war scheiße, wenn wir das da lassen, weil da ist nämlich schon die grüne Linie, gell? Machen wir so. Dann machen wir das so, wenn uns da nicht die Stromleitung im Weg ist. Sehr gut. Fliegst du da durch? Nein. Ein bissel zu wenig Holz haben wir. Aber wirklich nur ein klein wenig. Dann tun wir den Schas da zuba und da überdachen. So. So her und so her. Ah, das wird später eine Gaudi, das alles nochmal umbauen. Uah. Turnt mir jetzt schon ab. Und das Bett, das, was wir halt brauchen, das können wir dabei da hinten unterstellen. Stellen. Hörst du wieder, lern Deutsch? So. Wir hammer jetzt 25 Betten. Das sollte fürs Erste mal genügen. Dann hammer da noch e bissel Wasser dazu, damit sie was haben, wenn sie was brauchen. Die Schlawiner, alle miteinander. Wir könnten eigentlich den noch dazuhauen. Der gibt 15. Stellen wir den dabei? So her. Ja, produzierst du jetzt schon Wasser oder nicht? Schaut gut aus, gell? Aber nötigenfalls. Na, der produziert, glaub ich, schon. Perfekt. Schutzwasser, ja, produziert schon Wasser, sehr gut. Und was uns noch fehlt in dieser Siedlung, ist ein bisschen mehr Schutz. Das ist sehr fein. Machen wir ganz kurz. Machen wir das so. Da stellen wir irgendwo diesen Energiepylon hin. Da her, hätt ich gesagt. Und dann fahren wir nämlich von da weg. Da her. Und so her. Und das Kabel lagern wir ein. Ist ja jetzt nur für dabei. Das bauen wir später eh um, wenn wir die großen Reaktoren haben. Okay. Wir können eigentlich schon in die nächste Siedlung reisen. Oh Gott. Da oben wird schon wieder geballert. Weißt was? Ich hau. Tu ich mir nicht an. Da waren wir jetzt da. Simonia, Red Rocket, das ist bei uns. Oh, Sanctuary hat Nachschub erhalten. Ah, herrlich, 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 grundentbehrlich. Da hab ich die Power-Rüstungsteile herinnen von dieser einen Mod, was ich das letzte Mal gezeigt hab. Da, wo ich gesagt hab, das ist Optimus Prime für Arme. Ah, die können wir nicht verkaufen. Das will ich nicht verkaufen. Das nehmen wir mit, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit, das, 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 das und diese 50. Schön. Ah ja, ein Bett brauchen wir noch. Oh! Der nächste Brahmin ist da. Voll geil. Erst das geht dahin. Ja, ich lass dich eh schon aussi, du Vogel. Und nein, ich übertreibe es gar nicht mit die Brahmin. Scheiß mir. Ja. Aus dem Weg, Kuharsch. So. Was war denn das jetzt? Na, elegant, hä? Na, den stellen wir drei. So her. Ich muss ja das später alles noch ein bissel zusammenrahmen. Das hat jetzt momentan kein Gesicht. Weil ich selber noch nicht weiß, wie ich das alles haben will später. Und wenn wir dann die großen Generatoren haben und auch das komische Vault-DLC da, dann können wir natürlich noch mehr machen. Das ist eh klar, ne? Da lassen wir uns nicht lumpen. Was? Ja, Putzlumpen. Was haben wir da? Und solltest du irgendwie ein Rumpeln im Hintergrund hören, dann ist das nur meine Waschmaschine. Ja, ich muss waschen. Ah! Ja, wauzi! Wauzi, wauzi, das hat er widder geil gemacht, der Alte. Der alte Kuttenbrunzer. Wart mal kurz, kenne mer das? Ja, wow. Also da lässt sich zukünftig noch einiges machen. Wart einmal, wart einmal, ich hab e Idee. Wenn wir später hergehen, wenn mer noch Bett, Betten brauchen mer noch. Wenn wir nicht in Zukunft hergehen, Wenn wir in der Zukunft hergehen, können wir zum Beispiel das Haus auch komplett weg da. Ja. Ja. Das kenne mer auch wegtun. Das kenne mer auch wegtun. Sehr geil. Okay, wir haben jetzt da 20 Energie. Von Kopf bis Knie. Energie. Na. Wir stellen da noch einen Energiepylon her. Da her. Wart einmal, ich hab e Idee. Wenn ich jetzt hergeh. Ne. So. Da umgeh, so. Dann ist es da in der Luft. Das schaut ja gleich noch besser aus. Ich glaub, du hast keine Arbeit, gell? Genau. Das ist der goldene Rammelaschi, den musst du gleich merken. Na, merk den nicht, der ist unwichtig. Weißt was? Der kriegt einen besonders schönen Job. Einen sitzenden. Ich hoff, er hat kalorienarme Ernährung. Und so. Komm her. Du geiler Aff, du. Verstehe. Verstehe. Da haben wir eigentlich auch keinen Schutz. Ich möcht da nicht zu viel verprassen, weißt? Ja, das so da herstellen. Und fürs Erste fahren wir mit denen da her. So. Perfekt. Es wird, es wird, es wird. Okay. Sanctuary, la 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 la, Starlight Drive-In. Ich glaub, da ist es in puncto Brahmin, eine meiner, na, der noch nicht, oder? Ist es der schon? Alter, was ist denn da los? Schaut euch das an. Stehen alle umetum. Die faulen Küberlern. Okay, da holen wir uns wieder was, da holen wir uns wieder was. 22, 25. Es gefällt dir schon, gell, im Brahmin-Topf umetum stehen. Na gut, vielleicht hat er eingeschissen. Man weiß es nie genau. So, wer bist du und was machst du? Du bist da beschäftigt, das ist ja auch was Feines. Du hast ka Arbeit. Weißt was? Im Prinzip is das die billigste Arbeit. Die stellen mer da hinten her. Sicher. Ja, sehr schön. Madam, wir verstehen uns. Wir sagen es. Was was? Verstehe. Ja, sehr gut, wenn du verstehst. Das macht mir so richtig glücklich. Glücklicher, als wie die alle dreinschauen. Na, das lassen mer noch. Das will ich einfach lassen. Arbeit. Du hast aa ka Arbeit. Warum? Was könnt mer denn da noch herbauen? Das hammer. Kleidung könnt mer hiebauen. Siehst, das war mei Idee. An General Store hammer schon, ja. Kleidung. Oh, das bringt sogar. Das bringt sogar was. Aber wo bist du jetzt gestanden? Du warst es, gell? Okay. Okay. Ich hab das eh schon mal in irgendeinem Video gesagt. Die hat so a liebe Stimm. Was hammer da? Das lauft, das lauft, das. Ja, wir sind nicht einmal schlecht unterwegs, dir sag ich's. Perfekt. So, dann sind mer eh bald durch mit die Siedlungen, bevor ich die da weiterhin langweil mit den Scheiß. Sunshine Tidings. Ah ja, das ist die übertriebene Brahmin-Siedlung. Ah, schöner Ort. Das hat mir als eigentliche Grundbasis für unseren Charakter aa gefallen. Das sieht recht angenehm aus. So sagt man doch, oder? Wie du siehst, sehr eigenwillig. Aber wart ab, wenn mer dann die richtig guten Kleidungsstücke aus Nuka-World kriegen. Da wird das Ganze nämlich noch lustiger. Was wollt ich jetzt da? Ah ja, in die Ego-Sicht umschalten. Ich muss mal wieder nach Diamond City. Hast nix versamt. Die größte Stadt, die ich je gesehen habe. Ja, dass es sowas gibt. Es ist sehr ruhig hier. Das erinnert mich an die Redewendung „Die Ruhe vor dem Sturm“. Boah. Na gut. Gehen mer Klebab kochen und braten und herstellen. Ich bin neu hier. Gibt es irgendwas, was ich für dich tun soll? Ficken. Na. Brauchst du irgendwas? Danke. Aber mir fällt nichts ein, was wir bräuchten. Naja, das ist ein Bräuchtum, dass die nicht wissen, was sie bräuchten. Gut, Mädel, Mädel. Warte mal, das möcht ich jetzt ausprobieren. Geht der jetzt wirklich zu den scheiß Azubi? Nö, tut sie nicht. Ja, also ich glaub, bei der Siedlung hab ich's ein bissel übertrieben mit die Brahmin, ha? Das ist ja richtige Zuchtsau. Ah, ja. Nö, was kann ich mit ihr machen? Weißt was, Mädel? Sicher. Sehr gut, sehr gut. Das freut mich. Ja. Ah, den Brahmin können wir freilassen. Wir haben ja noch keinen. Ja. Kein Stress, Alter. Ich sag jetzt mal dazu nix, gell? Ich sag jetzt mal dazu nix. Käfige, was haben wir denn im Angebot bei die Käfige? Nix. Mutantenhund, Maulwurfsratten, Katzen. Ja. Müssen wir uns besorgen, hilft nix. Da haben wir in die Werkbank eingeschaut. Da läuft eigentlich eh alles so wie gewollt und nicht gekauft. Aber ich hab eine Idee, damit sich die Brahmi nicht selber umbringen, weil sie nix zum Speisen haben. Die kleinen verloderten Ludern. Warte mal, wo ist denn das drinnen gewesen? Bei, ich glaub, da. So, fehlt uns Keramik. Ne, schau mal, weiß ich nicht, keine Ahnung. Ja, aber viel mehr Brahmin vertragt die Siedlung auch nimmer, weil wie du siehst, ja, was soll ich da sagen? Es ist halt einfach, wie's ist, gell? Aha. So funktioniert das bei die Brahmin. Okay. Zwei Köpfe, ein Hirn. Schau. Er isst, er schaut und darf nix fressen. Ja. Jetzt kommt mir erst die Wut. Ich hoff, du verblödest, wenn du dir das anschaust. Wenn du arbeitest, kannst du essen. So einfach ist das. Tät ich auch so sagen, da geht ja genug gutes Fleisch um und um, ne? Mei, süß. Irgendwie sind sie ja putzig. Ja, voll putzig. Aus. Jetzt ab zur nächsten Siedlung. Sunshine Tidings sind wir grad. Tappington Bootshaus. Genau, da haben wir 22 Siedler. Geil. Ist da irgendwas, was wir brauchen? Nö. Du bist irgendwer von irgendwo. Drum hockst du auch am Bahnhofsklo. So, Möbel, Strukturen. Jetzt möcht ich was wissen. Ressourcen. Ich hab ja genug Brahmin-Futtertrog da im Inventar. Warum ist es vorhin unten nimmer gegangen? Ja, was weiß der Geier. Mit die ramponierten Eier. Verstehe. Nein. Aber Bett werden sie wieder brauchen. Bist du deppert? Wow, also ich glaub, wir kriegen genug zusammen jetzt. Material und solche Sachen halt. Ja? Nein. Sie wissen wirklich, was man alles mit einer Werkbank anstellen kann. Geh, ey, das, tu nicht so dumm. Jetzt bist du schon so lang mit mir unterwegs und weißt das noch immer nicht. Das erfüllt alles einen höheren. Ich mach mir nicht viel aus Goodneighbor. Da gibt's nichts als Ärger. Jetzt bist du schon so lang mit mir unterwegs und weißt nicht, dass das Ganze, was wir da eigentlich machen, einem höheren Sinn unterliegt. So, und die letzte Station, Tappingtons Bluff. Warte mal. War da nicht irgendwas mit die Betten? Na, das passt eigentlich alles soweit. Okay, ab nach Tappington, nach Ten Pines Bluff zurück. Und dann gehn mer verkaufen. Perfekt. Schrott lagern. Wart amal. Sag mir Bescheid, wenn du was möchtest. Lucas. Ich biete Rüstungen zum guten Preis, falls es dich interessiert. Ja, der hat immer en Ehrgeiz. Let's see what you've got. Meine Preise sind final. Feilschen bereitet mir Kopfschmerzen. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, ihr englische Originalstimm klingt ja sowas von extremst geil. Stärke und Ausdauer 322. Was hast du da noch? Also der hat ja nochmal die, ja, muss wieder sagen. Ballistische Faser, Kleidung, Fiberglas, Leder, was? Weißt du was, das is aber eigentlich net einmal teuer. 750. Das Leder nemmen mer noch mit, könne mer beides mitnemmen und Stahl nemmen mer noch mit. Dann könnt mer jetzt eigentlich hergehn und ein bissel was so. Nein, Durstlöscher halten mer uns. Das tun mer weg, das tun mer weg, das, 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 die Splatterkanone behalten mer uns. Die Minen tun mer weg, genau. Na, oder? Weißt was, da gibt's sicher bessere. Ich verzicht auf die mit dem Gift und zwar 708. Warte, ich könnt das. Das verkaufen mer. Genau, so is es. Gut, mal annehmen. Perfekt, Baby. Wart mal kurz. Ada? Hey! Ja. Freut mich, Ihnen helfen zu können. Na, du hast nix eingesteckt. Ist auch in Ordnung. Gut, jetzt rauschen mer mal ab zur gebruderten Brüderschaft. Oder, weiß ich net. Zur verluderten Bruderschaft, zur verluderten Nudelschaft. Ich bin stolz, unter Ältester Maxson dienen zu dürfen. Mir reicht es mit Lyons und seinen törichten Ideen. Ja, ja, weißt was? Zieh dei Rüstung aus, die lass da stehn. Dann spazierst du da owi, dort hinten auf dieses Gerüst, kletterst drauf auf dieses Gerüst und lässt dich einfach. Deine Strahlungswerte sind ja extrem. Sollte sich vielleicht mal ein Arzt ansehen. Kletterst drauf und lässt dich vorwärts kopfüber nach unten fallen. Du indoktriniertes Stück Scheiße. Und wer sich ein bissel mein altes Fallout 3 Let's Play angeschaut hat, der weiß ungefähr, was ich von der Bruderschaft da halt. Nix. Und daher wird sie auch ausgelöscht. Wird noch ein bissel dauern. Weil ich zuerst ein bissel paar andere Dinge zu tun hab, andere paar Sachen zu machen hab. Aber dementsprechend, ja, genau. Ah, Ritter. Hast du vielleicht technische Dokumente? Oder möchtest du eine Forschung? Ich habe technische Dokumente für dich. Hervorragend. Hier sind die versprochenen Kronkorken. Wow. Denk dran, durchsuche. In Ordnung. Du solltest zu Pridwin zurückkehren. Ich kümmere mich um die Sprengköpfe und die Sauerei. Was kann ich heute für dich tun? Ja. Ich brauche was mit Feuerkraft. Alle meine Waffen sind voll einsatzbereit. Ich will mit dir handeln und du brauchst nicht bei mir anbandeln. Gut. Weißt was? Die zwei verkaufen mer mal, da haben mer schon einen guten Wert beinand. Jetzt weiß ich aber net. Ah, die Soldier-Uniform is das, was ich. Die tun mer weg. Bounty Hunter, das is ein Mod, den kann ich immer wieder herstellen. Black Suit. Halten mer uns den? Weißt was, das tun mer dabei alles weg. Das sind alles die Mod-Sachen. Die kann ich immer wieder herstellen, das is alles kein Problem. Cossack. Da lass ich mir sicher was einfallen. Jüngerkapuze, die halt ich mir. Die Lederkombis, die tu ich weg. Was hat denn der überhaupt im Angebot, der Arsch mit Ohren? 750. Schaltkreise, Glasfaseroptik, Öl. Und ansonsten hast du eigentlich, was ich mich so erinner, ah, das können wir mitnehmen. Eigentlich eh nix im Angebot. Den nemm ich noch mit. Was hat denn der da an Waffen? Hast du irgendwas nichts Nennenswertes an der Backe kleistern? Überladen. Boah, 151? Passt was, den nehmen wir mit. Raketenwerfer könnt man mitnehmen. Okay. Jetzt tun wir da weiter. Die leichte Hunderüstung, das kann er haben, das kann er haben, das kann er haben. Polizisten-Sonnenbrille tun wir weg. Die ganzen Raider-Rüstungen kann er auch haben von mir aus. Diese Raider-Power-Rüstung brauch ich nicht. Da hab ich die bessere. Reporter-Rückenmütze, das ist die von der Piper, gell? Stärke 2. Halten wir uns auch noch, das halten wir uns auch noch. Sackelpick-Kapuzen. Die zwei Schmalzlockenperücken halten wir uns. Weg, weg, weg. Die fünf Schutzbrillen tun wir weg, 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 weg. Das können wir alles verkaufen dabei einmal. Das brauch ich nur herstellen unter die Mods. Das ist alles kein Problem. So, Supermutanten-Beinrüstung. Die T51. T-Shirt und Hose. Da ein bissel Klarzeug weg da, Zwinkerer. Wie gesagt, das sind alles die Mods, das können wir alles später noch herstellen. Weißt was? Das tun wir noch weg und annehmen. Ja, den einen Kronkorken. Wurscht. Auf den ist man jetzt nicht happig. Oder auf den bin ich jetzt nicht unbedingt happert. Okay. Ja. Verzweifle nicht, Schwester. Wir sind hier, um das Commonwealth zu retten. Ja, so schaust mal aus. Mit deinem dilonischen Superhelm, du Geigen. Jetzt möchten wir was schauen. Das ist der da. Wow. Überladener Kondensator. Geht es noch besser? Na. Verbesserter Scharfschützenlauf, kurzer Lauf. Das Einzige, was ich da wegtun tät, ist das. Aber sonst ist ja das eine Wahnsinnswaffe. So, Mamas Witz. Verlassen. Grüße, Ritter. Begrüße. Die letzte Person, die einen Befehl von Captain Kells nicht befolgt hat, durfte Rost vom Rumpf der Prydwen abschaben. Von außen. Ja. Viel Spaß bei der Hocken, die ist sicher interessant. Wenn du Synths begegnest, leg sie ruhig um. Wir machen keine Gefangenen. Nicht? Naja. Ah, das haben wir schon alles ausgekramt, gell? Miau, miau. Oh. Naja, aber saufen im Dienst kennen's. Das ist auch gut, ja, gell? Das ist, ja. Wo ist denn jetzt der? Wo ist denn jetzt die arme Weißt du, was eine 5 Kilo Kakerlake mit einem Auftriebsregulator macht? Kann's mir vorstellen. Oh. Komm mir nicht so. Soll das größte Kriegsschiff der Bruderschaft von Käfern erledigt werden? Ist ja schon gut. Erzähl nur Ingram nichts, okay? Gut, aber es gibt einen Grund, warum man in der Nähe der Instrumente nicht essen darf. Und wegen dem scheißen sie alle an. Naja. Harpune, Military Cap, behalten den Scheiß. Brauchen ma aa net. Daddel, was die da alles einmal dumm liegen lassen, das ist ja ein wahres Fresserchen für unser. Jede Lage mit Feuer aus allen Rohren angehen? Ein schneller Weg ins Grab. Bei euch muss man's aber so angehen. Horchen ma uns später einmal durch und später hab ich's dann eh wieder vergessen. Kennen mir. Warte mal. Die Synths, die wie Menschen aussehen, sind die schlimmsten. Aber die verstecken sich direkt vor unseren Augen. Hast du schon mal drüber nachgedacht? Vielleicht bist du selber einer, ha? Du Arschkopf. Naja. Wo ist denn der jetzt hie? Purzelt. Da. Ich habe es geschafft, Ritter. Ich habe die Verbindung hergestellt. Herzlichen Glückwunsch, Neriah. Nun, ohne deine Hilfe wäre das nicht möglich gewesen. Ich nenne sie Verbindung X111. Der Name passt irgendwie. Hier, ich habe schon ein paar Proben für dich hergestellt. Wenn ich die Verbindung weiter synthetisieren soll, brauche ich mehr Blutproben. Bring sie mir einfach, ich erledige dann den Rest. Gelehrte Neriah. Hast du Blutproben für mich, Ritter? Ja. Hier bitte. Hervorragend, das hilft mir wirklich weiter. Hier, ein paar Kronkorken für deine Mühen. Denk dran, wenn du mir... In Ordnung. Gut, wir brechen das Ganze da ein bissel an. Jetzt schauen wir nur da mal dumm. Ah! Das Ding gehört in ein Museum. Nö, Ada, das ist reine alte Kunst. Das Institut gibt Maschinen freien Willen. Laut meiner Programmierung ist das abscheulich. Der Mister Gazzi haut mich jetzt mal um mit seinem dummen Spruch. Experimentelle Pflanze. Ja, nehmen wir einfach mit. Das kommt doch, wenn man alles stehen lässt und dann kommt so ein Asoziale wie sie daher und nimmt alles mit. Hast du Blutproben für mich, Ritter? Nein, ich war grad bei dir, du Eumel. So. Zwei an den Kopf und tot bleibt der Tropf. Ja. Gute Faustregel. Ja, natürlich, natürlich. Wie kann ich auch denken, die Bruderschaft hier in diesem Spiel sei etwas Vernünftiges? Und er da, das ist der Oberkasperl. Meiner Erfahrung nach finden Großmäuler und Wichtigtuer ihr Ende in einem Begräbnis mit geschlossenem Sarg. Tja. Was soll ich dazu noch sagen? Entschuldigung, da krieg ich immer Allergien, weißt du, das sind so allergische Reaktionen. Boah. Ja. Da wird sich unser Charakter, weil er schon so dämlich ist, ja auch schon schmeißen, weil sie denkt, na, jetzt hab ich schon mit mir selber so viel zu tun. Jetzt muss ich auch. Jetzt muss ich mich auch da stürzen, dass ich mein Lebtag meine Ruhe hab. Ah, herrlich. In diesem gut stinkenden Loch an Diamond City. Ah, siehst, unser Bude da in Diamond City haben wir noch nicht angefangen. Ich hoffe, dir gefällt dein Aufenthalt in Diamond City. Hey. Wenn's dir um Sicherheit geht, mit einer Distanzwaffe kannst du in Deckung und außer Sicht bleiben. Aber da ist eine Zweitwaffe empfehlenswert, um flexibel zu bleiben. Zeig mal, was du so hast. Vergiss nicht, auch Munition zu kaufen. Natürlich, ich kauf Munition, dass ich's dir dann später einzeln als Zäpfchen anal hinten wieder einischieb. Klar. Für Nahkampf? Na, da wart ich lieber, bis ich was Gscheites krieg. So, Panzerbrechen, das braucht ma net, das braucht ma net, das braucht ma net. Taktisch modifiziert, schaut geil aus. Werden wir sicher noch was machen in die Richtung. Rüstungsteilchensmäßig. Reduziert den Schaden durch Menschen um 15 %. Na bitte, jetzt haben wir's beinand. Power Armor Frame 900, 600, oh, das nehmen wir mit. Das können wir mitnehmen. Und wir fangen einmal an. Das braucht ma net. Das braucht ma net. Warte, wir gehen da in die Munition zurück. Ah, bei die Mods können wir anfangen. 44. 10 Millimeter hab ich momentan nix. Das sind knapp 300, 370. Machen wir's so. Minus 295. Ja, weißt du was, den 100er, die paar Kronkorken kann sie gepflegt dort hinschieben, wo keine Sonne scheint. So. Diamond City Surplus. Alles, was du brauchst. Ja, die brauch ich auf keinen Fall. Weil du bist ja so hübsch wie a, weiß ich net. Ja, wie ein Abführmittel. Ich verkaufe zwar so ziemlich alles, aber nichts davon ist Schrott. Ja. Zeig mal, was du so hast. Hier ist unser Angebot. Ja, das ist wirklich ein Angebot. Aus. Was hat sie Neues? Mein Gott, bist du schier. Frage, geht die Mörner überhaupt als Frau durch? Das ist nur so eine Frage, gell? Aber Fragen darf man sich ja stellen. So ist es ja wieder nicht. Aber da könnt ma ein bissel was mitnehmen. Eigentlich würd ich da nur das mitnehmen, was da, warte mal. Kupfer, Keramik, das können wir mitnehmen. Die zwei Klebebandel nehmen wir mit. Die drei Kochplatten nehmen wir mit. Mikroskop. Rattengift. Kleber 1200, was lassen wir noch mit? Beton können wir noch einen 100er mitnehmen, Kupfer nehmen wir mit, Dünger, Plastik, Gummi, Federn, Holz, hab ich gesagt, will ich mitnehmen. Okay. Da fangen wir jetzt einmal an, die 6000 zusammenzukratzen. Schlagring kannst haben. Das kannst haben, das kannst haben. Weißt was? X01. Verkaufen wir jetzt einmal. Wir werden später sicher wieder X01 Teile zusammenbringen. Zerstörer-Brustteil. Hab ich den überhaupt hergekriegt? Wo, den hab ich hergekriegt. Aber ich verkauf ihn lieber. Beschleunigt. Wir werden später noch so viel kriegen, glaub ich. Reduziert den Fallschaden, den Schallfaden, ja, Um 50 Prozent. Braucht ma eigentlich net. Braucht ma net. Braucht ma net, das is alles schon a bissel schwach für uns mittlerweile. Weg. Dann ma da, wir kriegen so viel nur noch von den Scheiß. Weg. Weg. Jetzt fangen wir mal mit die Power-Rüstungsteile an. Da is unser Mörner ja eh a bissel geil drauf. Perfekt. Wow, 5000. Wahnsinn. 1000, 1039, 1119 und a paar Zerquetschte. Machen ma 1200, so irgendwas. Oh, das war zu viel. Scheiß drauf. Wagt euch nicht unbewaffnet vor die Mauer. Hier gibt's das Beste für den Selbstschutz. So, schauen wir mal da eina. Hey, du bist den Freedom Trail lang. Ja, ich bin den Freedom Trail lang gelaufen, ich bin dort hi, da hi, dort hi, da hi, hab dort was gemacht, da was gemacht, dort nix gemacht, dafür hab ich dann dort wieder nix gemacht, dass ich was gemacht hab. Genau. Ich zerstör das jetzt einfach einmal alles, den Schrott, den wir da haben. Nimm ich dann das nächste Mal, beziehungsweise mit der nächsten Siedlungsaufräumerei, die vor uns steht, werden wir da wieder einkaufen und werden den Scheißdreck dann später da eina investieren. Genau. Weil unser Charakter braucht eine Knatterhöhle aa noch und das mitten in Diamond City, ne? Perfekt. Ah na, oben is noch was. Da sind wir fertig. Ja, perfekt. Warte a bissel. Dran ma da dabei an. Passt. Da verschwinden. Da verschwinden ma da einmal. So. Mei, ich weiß, wo ma jetzt hiereisen. Warte mal kurz. Ich weiß, wo ma jetzt hiereisen. Wir reisen jetzt schnell nach Nuka World zum Markt.